Hey, do fahrt e Auto. Ich hab's doch gewusst. Wo? Do, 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 auf der Wiesn müsst jetzt gleich kommen, glaub ich. Ah ja, do vorn fahrt's. Gehört? Do stoppt. Ah, do drüben fahrt er. Ah ja, do drüben fahrt er. In seinem Jeep. Ja, schad. Ah, schad. Hey, jetzt steigt er ein. Ja, umgekehrt. Das war ziemlich laut. Wo ist denn der eingestiegen? Voll laut, ja. Wird eh gleich da stehen. Ah, da ist er. Siehst du ihn? Ja, er kommt auf. Wo kommt der? Da auf der Wiesn fahrt er grad auf. Soll ich engagen? Ja, freilich. Ah, ich seh ihn nicht. Ah, nee, ich seh ihn auch nicht. Verdammte Scheiße. Kann höchstens von hinten ein bissel auf ihn draufballern. Ja, aber das bringt's nicht. Nein, ich probier's trotzdem. Ah, da fahrt er. Seh ihn. Ja, da ist er. Oh Mann, ah, der hält überhaupt nicht Start, verdammt. Der ist hinter dem Reifen. Ja. Ich hab ihn einmal angeschossen. Boah. Ja, jetzt ist er hie. Nein, jetzt hab ich ihn. Jetzt hab ich ihn. Jawohl. Oh, Harry, sauber gehabt. Sauber. Ja, der hat geschnauft wie blöd. Ich hab ihn nicht ins Visier gekriegt. Ja, ja. Boah, boah, ich bin voll aufgeregt grad. Boah. Mir pumpt's Herz. Yes. Wo wir auf Schülerausflug waren oder Skikurs, glaub ich, war das. Und da waren wir dann irgendwann einmal in so einem, da hat's so Spielautomaten gegeben, gell? Also nicht so manuelle, sondern wo halt so ein Computerspiel drauf ist, so. Ja, ja, weiß schon. Aha. Und da ist bei einem gestanden halt Insert Coin. Und der Grotti hat gesagt: „Hey, das ist Insert Coin, das kenn ich, das ist ein Beispiel.“ Okay. Es lohnt sich doch immer wieder, wenn man so Packerl anschaut, die da liegen. Okay, ja, ich schau. Wow, du warst das grad. Ja. Weil ich mich so gefreut hab, hab ich jetzt die Fensterscheibe eingeschlagen. Nämlich Satchel Charges gefunden und Granaten. Cool. Okay. Ja. 1000 Meter noch, sollen wir da stehen bleiben? Da ist wer. Oh, da ist wer. Ja, ist aber jetzt grad auftaucht, quasi, wenn wir vierer gefunden haben. Ja, der ist genau in der Basis drin. Ja. Ja, passt. Schießen wir ihn aus. Hast du eine Panzerfaust oder sowas? Granaten und Satchel Charge. Wirklich, hast du Satchel Charge? Ja. Du Penner! Oh Mann. No. Hey, da schießt wer. Wo hast du das gehört? Direkt vorn? Nope. Ja, vorne links. Also eh da vor der Ding ist das wahrscheinlich hergekommen. Wow. Ja, fix von dort. Boah, das war aber schon nah. Das sind nur noch 200 Meter oder so. Wow, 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 wow. Okay, ich glaub, dass da Leute genau denselben Plan gehabt haben wie wir. Die sind fix da in der Basis drinnen. Kann man da irgendwie reinschießen? Na, man kann auch Granaten reinschmeißen. Das war zu geil. Double Kill. Ich kann da am Ausgang warten, einfach. Ja, das war eh nicht schlecht. Ja, ich komm mal rauf. Ich leg am Ausgang eine Satchel Charge. Ey, das war so geil. Das war so lustig, ja. Beeil dich, jetzt ist gleich Restart. Ja, mach ich. Hab's gesagt. Bin schon überm Berg. Oh, alter Schwede. Boah. Ja, jetzt bin ich tot. Der Hund ist da in dem Auto drin. Was, im Auto? Ja, der ist da beim Eingang im Auto drin. Geil. Der hat da gewartet. Fuck. Jetzt kann ich natürlich die Bomben nicht mehr zünden. Ja, voll, bitte. Oh Mann. Das war so geil gewesen. Nein, ich hab echt das nicht gecheckt, dass da wer drin sitzt. Fuck. Shit! Oh! Das hab ich gehört. Vor allem, ich hab mich nur in den Baum eingesetzt und hab grad auf der Karten geschaut. Fuck. Und der war da, das war mitten im Wald. Puh, ja. Der wird dich verfolgt haben. Ja, der hat mich, genau, das glaub ich nämlich, ja. Lass dich Magie, schalt einfach ab, erleb den sahnigen Geschmack. Oh yeah. Zart ins Weekend-Feeling. Zart! Jetzt auch im 5-Liter-Bottich. Viel Spaß. 5-Liter-Bottich. Voll bepackt mit tollen Sachen, die das Leben schöner machen. Hinein ins Weekend-Feeling. Mit Zott, sahnig, Joghurt, sahnig, fruchtig, frisch und dann hinein ins Weekend-Feeling. Lass dich mal gehen, schalt einfach ab, erleb den sahnigen Geschmack. Mit Zott ins Weekend-Feeling. Zott Sahnejoghurt. Sahnig, fruchtig, frisch. Schau her. Au! Au! Penner. Ja, super, alles ist rot. Was? Ja, freilich. Box ein und box wieder aus. Ja, das mach ich jetzt. Super. Da kommt was. Lauf, lauf. Ich kann's nicht abbrechen, es geht nicht. Jetzt geht's. Da kommt er. Hammer en? Nein. Das gibt's ja nicht. Wo ist denn der? Rennt er grad in den Wald auf. Was? Was? Wo rennt er? Im Wald ist er grad aufgerannt, rechts über den Hügel. Okay. Sein Auto ist abbrennt. Boah. Das gibt's ja nicht. Aber pass auf, also der ist da wirklich da in die Baum da reingerannt, der kann jetzt überall daherkommen eigentlich. Ja, dann verpiss mich. Mit was denn? Ja, weggelaufen. Das ist mir jetzt sauber schnell gegangen, ich sag das. Alter, war das jetzt stressig. Ich möcht ihn gern erschießen. Ja, das glaub ich dir, du, ja. Jetzt hab ich wenigstens das erste Mal mit meinem Colt auf jemanden schießen können. Gell, wo ist denn der? Das gibt's ja nicht. Keine Ahnung. Ich hab jetzt irgendwie das Bedürfnis, dass ich da einfach reinrenne in das Feld. Ja, wenn das dein Bedürfnis ist. Ich hab jetzt irgendwie das Bedürfnis, dass ich zurück zu meinem Radl renn, weil das hat keinen Sinn. Ja, stimmt auch wieder. Ja, dann fahren wir weiter, oder? Dann geh ich schon mal die Straße weiter, weil da ist grad ein bissel blöd. Und ich hab ein Auto gefunden. Okay. Einen abbrennenden Golf. Geht das? Ja, ja, das geht. Ja, dann komm ich. Jetzt hab ich wieder einen. Nein, ich hol dich einfach da vorne an. Ja, ja, genau. Ich schau, dass ich noch schnell mein Radl reinpack. Da ist wieder jemand. Ja. I know, ich seh aber keinen. Ich fahr vor, ich fahr einfach weiter. Bitte, hol mich gleich ab. Ich würd sagen, da gehen wir jetzt raus, weil es ist schon recht weit. Ja, toll, da kommt der Heli. Jetzt ist wieder einer. Ja. Ich steig ein. Ich geh auf Backseat. Viel Spaß. Ja, der landet da. Geht in Lande. Auto Hover on hat er grad gedrückt. Jetzt geht er runter. Ja, ich sniper. Jetzt sind's drei Leute. Ah, shit. Oh Mann. Wo landet der jetzt? Jetzt seh ich nimmer. Fuck. vorn muss grad irgendwo gestaubt haben. Ah, da vorne is es irgendwo, genau. Ah, da is er. Ja. Was macht denn der? Der hat grad wem abgesetzt, glaub ich. Ja. Schießt du? Ja. Hast du wem gekillt? Nein. Auf was hast denn du geschossen? Auf den Heli oder auf den Heli, ja. Ach so. Ich glaub, die haben wem abgesetzt. Kann schon sein. Ich renn einmal in die Basis rein. Oh Mann. Ah. Boah, shit. Schießt schon auf mich. Ja, aber das war ein Sniper. Das war nicht der Gunner. Nein. Okay, meiner. Ja, ich versuch's, dass ich's schaff. Ich glaub, das war der Typ vom Golf. Boah, shit! Holy shit! Das ist doch der Heli. Das ist der Heli, eindeutig. Boah. Boah. Ja, goodbye England's Rose. Du schießt grad. Alter, Schwede, das ist nicht so gut. Ja, jetzt krieg ich ihn. Boah, shit, jetzt hat er mich. Oder die. Ich lieg am Boden. Jetzt bin ich hin. Oh Gott, ist das gut. Ja, ja, genau. Ja, aber man schießt der scheiß Heli, aber. Ja, gscheite DMR. Dann hast du sofort den Gunner. Gscheite wumsen und dahin geht's. Der hovert da jetzt. Vielleicht hat der. Na, das macht auch keinen Sinn. Ja, toll, da ist auch schon wieder wer. Boah, da schießt schon wer. Oh oh. Shit. Jetzt dreht er wieder. Oh, jetzt stürzt er fast. Gott, ich bin nicht allein. Schon wieder zwei Leute. Uah! Was ist los? Ja, er hat auf mich geschossen, ich hab nur noch einen Schuss. Dann bin ich im Arsch. Ja, renn zu mir, wo meine Leiche liegt. Ich hab einen Haufen Zeug. Ja, das ist ein bisschen schwierig, wenn da ein Heli über mir fliegt. Der landet da jetzt. Ich hab nur eine Glock. Uah. Du, ich fahr nach Zeleno. Wie immer. Auf! Bitch. Open Door, schnell. Brauch eine Waffe, irgendeine. Ich hoff, du findest eine gscheite DMR oder irgend so ein Maschinengewehr oder so ein Shit. Ja, Maschinengewehr, aber nur mit 30 Schuss. Mach die Tür da wieder zu. Go, go, go! Restart in 5 minutes. Das ist mir aber wirklich jetzt erst recht. Oh. Oh. Hä? Okay, beide sind noch tot. Jetzt bin Was? Ihr Deppen, was habt ihr jetzt gemacht? Na gut, ich geh mal in die kleine Basis, die da am Airfield is. Okay. Brutal. Hey, da hat wer en Rucksack aufgemacht. Oder warst du das? Na, ich hab keinen Rucksack. Shit, dann schnell, heb die Waffe auf. Okay. Ich mag gar net in die Stadt rein, aber es hilft nix. Fuck. Okay, ist das jetzt schon so, wenn man mit dem Radl hinfährt, dass auch nix spawnt, oder was? Also ich glaub, ich hab grad einen umgebracht. Kellermaus. Irgendwelche Leute waren da grad. Boah, shit! Ein gepanzerter Humvee ist grad an mir vorbei. Cool. Bist du deppert? Ja. Tick-Jack Backpack. Another player is nearby, you can. Alter! Boah, da wird schon geschossen. Leck mich am Arsch. Das ist auch blöd. Jetzt das merkst durchs Rucksack aufheben, das wär bei dir. Boah, shit, jetzt sind's drei Player. Sag mal, seid ihr alle deppert? Ja, kann da eh net einer. Ich muss da irgendwo in den Wald, sonst überlebe ich das nicht. Jetzt is gegangen. Sergeant Kartoffel was killed. Ja, da wird jetzt da einer kommen dann. Ah, nur noch einer da. Schätze mal tief. Boah, hier waren so viele Zombies hinter mir. Fuck you. Oh Mann. Da steht er. Und tot, Kellermaus. Bitch. Der ist vorher auch grad gestorben. Ja, der wollte sich grad sein Zeug wiederholen. Bitch. Sehr gut, Harry. Ist das da schon, wo wir abbiegen müssen? Glaub. Na. Die da. Da brennt's. Hey, da brennt's. Da sind zwei Leute. Da sind zwei Leute. Alles klar. Dann brennt es nicht umsonst da. Na, jetzt bin ich doch froh um die Zastava, dann kann ich zumindest ein bissel hinschauen. Aber da steht ein fetter Heli drin, die Burg. Boah, da steht die Burg drin. Und da brennt's. Ah, die Burg. Ja, die fliegen weg. Ja, stimmt. Versteck dich. Ja. Ich versteck mich im Industriegebäude. Ich versteck mich im Auto. Achso, die können eigentlich eh nicht schießen, gell? Nein, das nicht, aber ich geh trotzdem ins Auto. Boah. Es ist so geil. Nein, weil ich ja heraus war. Es sind immer nur drei. Naja, das Auto wird ja extra gezählt, weil du bist ja. Ach so, ach so, so mal, ja, ja, kann schon sein. Zwei Leute müssen zwei von den anderen. Boah. Ich hör da so Granaten. Kommst nicht mehr sehen. Nee, nicht, aber. Geh mal vorher, ihr. You have to take out Auto off, dude. At base. Voll arrogant. Ist das gut. Wahrscheinlich weiß er eh, wie man das Ding fliegt. Ah, er ist waiting. Ah, okay. Sie gängen. We're leaving now. Pleasure to meet you. Ja, so ungeduldig. Jetzt verraten wir gleich unsere Position. Wir warten sie, bis das die wegfliegen. Das ist gut. Jetzt können sie uns natürlich, jetzt warten noch ein wenig. Die sehen uns ja eh nicht mit dem gelben Auto. Ja, so einfach kann das gehen. Wieso? bekriegen mer uns alle und teilen uns net alles. Ja, und du glaubst doch net wohl im Ernst, dass die jetzt einfach wegfliegen. Die landen 1000 Meter außerhalb und rennen dann ein und beschießen uns. Ah, niemals. Da wett ich mit dir. Jetzt soll mer's echt da stehen lassen. Alle. Das is eh kein Mensch. Und is halt aggressiv drauf, der Maxi, is dankbar. Ich hab schon lang nimmer gespielt, ich war jetzt echt auf Entzug. Er is aggressiv. Kinder, Essen ist fertig. Essen ist fertig. Nur noch 5 Minuten, bitte. Okay, is jetzt im Auto. Ich komm gleich zu dir. Okay. Fuck you. Ah, du hast den Blauen gefunden. Ah, aber ich komm da net durch. Ja, oh, shit. Was? Das is Net, dass du reißt. Ja, dann behalte du deinen Blauen. Pfiat di. Nein. Wow. Der kommt da net durch. Ich schieß auf ihn. Da brennt's. Und da explodiert's gleich. Cool. Siehst du den Rauch aufsteigen? Mhm. Wunderschön. Ja, genau, erst alles kaputt machen und dann verpissen. Mhm. Ah, bitte. Ja, das is ja e Basis. Ja, da kommt der Heli. Rechts. Ja. Get out. Ja, super. Du bringst uns da Vollgas in Gefahr. Aber in Gefahr. Ja, die können schießen. Ja, freilich. Das macht er jetzt auch. Ah, toll. Danke, Harry. Der fliegt da. Ja, der hat gesehen, dass ich DMR hab. Der hat mich auch verpissen. Da kommt der zweite Heli. Ja. Ah, shit. Was geht? Ich geh in e Baracken und mach die Tür zu. Boah, schießt schon. Boah, schießt schon. Boah, Alter. Schießt auf mich. Boah. Ja. David, was geht da grad ab? Ey, wart, den Penner, der hat mich nämlich net gesehen, der zweite. Schnapp ich mir. Aber ich glaub, der andere kommt auch wieder zurück. Ja. Fuck. Holy shit, was geht denn da grad ab? So in meinem Auto. Ich hab Granaten gefunden. Da fahrt er mit dem Auto vor Baracken. Oh, das is Baracken. Net Baracken, Base. Und dann kommen zwei Helis zur gleichen Zeit. Hey, das gibt's ja net. Sind jetzt beide da vorn? Einer wird wieder lauter. Ja, einer kommt wieder. So gut. Das gibt's ja net. Oh, nie en Heli gesehen. Ja, zwei Helis kommen. Super. Ja, stimmt, das is eigentlich dei Schuld. Na, dei Schuld is, weil du mit dem gelben Auto genau so stehen bleibst wie ein Heli. Das war so absurd. Ja, aussteigen. So, den schnapp ich mir jetzt, den Penner. Wo is er denn? Ja, ich weiß net, ob du mit der DMR recht viel ausrichten kannst. Na, en Heli net, en Gunner. Um das geht's mir. Aber jetzt bist nur noch du da. Ja, is grad e bissel weiter geflogen. Mhm. Aber der kommt definitiv wieder zurück. Ja, da warten wir noch e bissel. Ja, schon wieder Granaten. Jawohl. Für meine geile Buffen. Und e MRE, perfekt. Wie schauen Satchel Charges aus? Das sind auch so Packerl. Ah, schon, okay. Ja, deswegen, ich schau mir wie alle Packerl an. Ja, da muss ich mal anschauen. Hey, M203E. Hey, Satchel Charge! Was? Ich würd's einfach da am Eingang legen. Oder Einfach da mitten einer. Zu die Baracken zu, da. Da einfach her. Gut. Put Satchel Charges. Einfach Healing. Ich hab mir dermaßen an Hals verrissen letztens. Spine Stuff. Unglaublich, heut in der Früh. Ah, ich kann nimmer nach rechts umschauen. Aua. Ein Tank. Hey, ein Heli, rechts. 2000 Meter noch. Da is wer. Boah, da schießt schon wer. Wo is denn der? Her, her, schneller, schneller, weg. Ja, der hat ja nix Gescheites. Boah, shit, bin ich hier. Wow. Und der hat ja nix Gescheites. Der Rotor is rot, der Engine is rot. Was hat denn der gehabt? Dicke Wumme, hey. Fuck, Alter, was war denn das? Ja, scheiße. Darfst echt net spielen. Ich hol die an. Ja, passt. Ja, der hat wahrscheinlich so ein Auto gehabt, oder? Nein, der Film, das hat sich anders angehört von den Schüssen, finde ich. Scheiße, das heißt, die Satchel Charges sind weg. Ja. Nein!